Okay, wie schaut 'n aus? Des noch, gell? Da wird dann wieder e bissel schlimmer. Ja, und da hinten is aa noch einiges. Scheiße. Vielleicht holen mer doch noch Dynamit. Wart emol. Man bräucht Dynamit, des relativ wenig Sprengkraft hat, gell? Eine Gefrierbombe. Strong TNT. Wart emol, ich schau mich schnell um. Da kommt also schön bei der Steinmine. Etwas TNT. Kann die ganze Sache e bissel beschleunigen. Aa wenn mer e bissel was vernichten. Pass auf. Des letzte Mal hammer Strong TNT benutzt. Stalagmit. Gehärtete Lava. Corrupted Stone. Oh. Des hat die schlimme Zeig, ey. Limestone. Vielleicht sollt ich des do nimmer, ha? Net, dass ich sie pulverisier. Limestone. Ja, pass auf. Kommt der Bombenbastler vom Dienst. Wart emol. Kein Schießpulver. Thomas. 20 Stück. Auf jetzt geh. Dann kann ich schießen wie ein Blöder. Wobei, los dabei. Kann des sein, dass ich noch was brauch, gell? Schwein, weg da. Eigentlich hätt ich noch en Extraktor mitnehmen sollen. Für des Obsidian, do hinten drin hat. Pass auf, des bauen mer noch so weg, gell? Aber die größeren Sachen, die schießen mer weg. Ja, pass auf. Strong TNT. Jetzt schauen wir mal, wie stark das wirklich ist. In Deckung. Oh. Ja, gut. Das macht schon ein bissel was her, gell? Ich mein, die Ressourcen sind fort, aber ist ja wurscht. Sand haben wir genug, gell? Allerdings sollt ich vielleicht nicht unnötig Löcher einsprengen. Da muss ich grad wieder zuschaufeln. Wird das? Dann geht er doch ein bissel schneller. Ja gut, nach oben ist kein Problem, gell? Grad der Mist da unten. Dann schaufel ich grad meine Finger wund. Ja, wart einmal. Wie stark ist denn dann das normale TNT? Ja, pass auf, probier's mal aus. Wobei, gar nicht mal so harmlos, gell? Wie schaut denn das aus? Ja gut, überzeugt, gell? Oder ein bissel mehr Power. Dann gibt's allerdings noch, wart einmal. Dann gibt's noch das Advanced TNT und das Super TNT. Mit der Sprengkraft von einer Atombombe. Jawohl, da flüchten se, die Kreaturen. Wart einmal, da sind wir. Das könnte bedeuten, dass wir das Fundament doch fertig kriegen. Die Aufnahme. Da könnte man bei der nächsten Aufnahme dann in die Höhe bauen. Okay, Leute. Das Feld lichtet sich schon langsam. Und dann haben wir noch da herum gehen. Da schaut ein bissel wüst aus. Aber dank Sprengkraft haben wir das gleich. Ich weiß doch gar nicht. Funktioniert denn da eine Kettenreaktion, hä? Probier's mal aus. Ja gut, haut nicht hin. Merkt das? Der Bayer von heit, der schaufelt nicht, der sprengt den Dreck einfach weg. Wo ist der? Hört das? Was wie im Krieg. Ja, dann is die ganze Sach nimmer ganz so schlimm, gell? Dann gehn mer auch vorwärts. Okay, Mona. Gib mir die Fädel gleich. So, wie schaut denn aus? Die Karten spricht. Ein Stückel haben wir noch, gell? Da vier noch und da ein bissel ums Eck. Feuer frei. Der Scheiß muss weg. Halt das. So verschwindet er wenigstens. Zwei is besser, hä? Ja, pass auf. Kann ich kurz mal pennen gehen? Die erste Nacht in der Wüste. Unter freiem Himmel. Halt das, geht schon. Solang die nicht zusammenfressen. Ja, pass auf. Da hat man diesen Deppen hingespawnt. Aber genau, die hucken schon voll. schaut en aus. Da is et mal ganz so schlimm, gell? Aber da vorn. Ihr schaut, haben wir ein Problem, ich hab Dynamit. Und der rennt, net, gell? Ja, pass auf. Das is eh klar, gell? Ja, wart einmal. Da mag ich net, warum net? Oh. Ein Loch geschossen bis oben, schön, geil. Ja gut. War aber wieder der kleine Fehler in der Matrix, wie meistens. Aber die Lage wird besser schon. Okay, Leute. Jetzt sind wir dann auf der richtigen Ebene, gell? Gehen wir noch weg. Und da vorne noch Musik. Ein bisschen. Jawohl. Ein Doppelschlag. Wie aus dem Lehrbuch. Ja gut, das ist ein bisschen nach unten gegangen, aber ist ja wurscht. Ich kann da wieder zuschaufeln. Aber das Gröbste ist weg, gell? Warte mal. Jag da mal Bomben rein, dass der Kram fliegt.